Hilde Weißner, eigentlich Hildegard Margot Helene Weißbrot, war eine deutsche Schauspielerin. Leben Hilde Weißner war die Tochter des Justizbeamten Rodolf Weißbrot und seiner Ehefrau Helene, einer Konzertsängerin. Nach dem Tod des Vaters 1922 zog sie 1927 mit der Mutter nach Hamburg. Hier erhielt sie Schauspielunterricht bei Herbert Hübner und Maria Eis. 1929 gab sie ihr Debüt als Maria Stuart am Schiller Theater in Altona. Es folgten ein zweijähriges Engagement am Deutschen Schauspielhaus Hamburg, 1932 Auftritte am Deutschen Theater Prag und im Mai 1933 das Debüt am Schiller Theater Berlin. Gustav Gründgens verpflichtete sie an die preußischen Staatstheater, an denen sie bis 1939 spielte. Im Film erhielt Hilde Weißner seit ihrem Debüt im September 1933 in der Komödie die Finanzen des Großherzogs sofort Hauptrollen. Sie spielte regelmäßig starke, selbstbewusste Frauen, manchmal auch als negativ gezeichnete Gegenspielerin der eigentlichen Hauptdarstellerin. In der Kriminalkomödie der Mann, der Sherlock Holmes war ist sie eine kühl kalkulierende Ganovin, in Geheimzeichen LB17 zeigt sie auch ihr Können als Sängerin und Tänzerin. In dem Heinz-Rühmann-Film Lauter Lügen ist sie die Rivalin Hertha Feilers. Nach Kriegsende wurden ihre Filmaufgaben spärlicher, und Hilde Weißner betätigte sich vor allem wieder am Deutschen Schauspielhaus in Hamburg. 1950 eröffnete sie einen Modesalo. Zunehmende Bedeutung gewann für sie auch das Fernsehen. 1962 erhielt sie eine Professur am Mozarteum in Salzburg, an dem sie bis 1973 das Schauspielseminar leitete. 1986 wurde sie mit dem Filmband in Gold für langjähriges und hervorragendes Wirken im deutschen Film ausgezeichnet. Hilde Weißners erster Ehemann, der Komponist Peter Holm, fiel 1944. 1949 war sie kurzzeitig mit dem Rundfunkjournalisten Gerd Ribatis verheiratet. Aus ihrer Beziehung mit dem Schauspieler Lothar Müthel stammt ihre Tochter Viola, aus ihrer Ehe mit Holm ihr Sohn Rolf Dieter. Sie wurde auf dem Friedhof Ohlsdorf beerdigt. Aus ihrer Beziehung mit dem Schauspieler Lothar Müthel stammt ihre Tochter Viola, aus ihrer Ehe mit Holm ihr Sohn Rolfieter. Aus ihrer Beziehung mit dem Schauspieler Lothar Müthel stammt ihre Tochter Viola, aus ihrer Ehe mit Holm.